Howdy un scheen, dass du widder do satst zu Minecraft Life in the Woods. Un ich weiß zwar net, warum do so e Ding is, aber okay. Was hammer do? Hammer noch Stor herinnen? Schaue mer nochmal do außer. Weil das eine braucht 100 Johr, die anderen, die han instant so weit. So krass. Doch, das is noch net mal richtig angefangen. So, dann kann ich runnergefallen, gell? Schaut net so aus. Ja, mal das do ausschalten. Hab ich schon widder viel vergessen. Essen tun mer was. 49. Puh. Tu es eini, mir haben ja genug davon. So. 25 haben wir jetzt. Soweit ich weiß, braucht man mir 8 für ein Ding an sich selber. Da machen wir jetzt mal den Rucksack. Den kleinen. Ich weiß nimmer, wie das gegangen is. Muss ich da vielleicht Shift B drucken, oder? Ich weiß es nimmer. Warum komm ich da net eini? Ah, ich muss einen Rucksack in der Hand haben, glaub ich. Also ich brauch 8 für den Rucksack. Einmal. Acht. Ich glaub, dass das schon reicht für einen großen Rucksack. Wir müssen mal bloß Fäden haben. Der war diesmal dabei da ein. Nein, das ist immer da einer. Das da. Das da dazu. Das da dazu. Na? Ach, die kann man jetzt so umbenennen. Interessant. Interessant, das ist also umbenennen. Wie war das? Na? Ich weiß es nimmer. Ich mein, das war Backpack. Die Tasten. Ah, X. Deswegen. Das kann ich, oder? Hab ich das mal umgestellt? Schauen wir mal kurz. Steuerung. Wo ist denn da X? Tatsache. Der Standard is net der Standard, ich hab anscheinend mal umgestellt. Aber ich weiß net warum. Gut, dann haben wir jetzt meinen Rucksack, Gott sei Dank. Können wir dann gleich mal ein bissel was auslagern da. Den machen wir da, das, das, das. Halt, das gehört da unten einer. Das tun wir mal da einer. Das da oben müssen wir ein bissel Ding holen. So, so, so. So, dann gehen wir mal ganz hinauf. Da waren wir schon ewig nimmer. Und dann machen wir mal die da auf. Schön is, mir braucht man ja da keine Dinger mehr. Ach, scheiße, jetzt hab ich's auf wieder. Da oben, da oben, da oben, genau. Braucht man nämlich unbedingt Baumwolle. Lustigerweise sind's jetzt bloß noch Samen. So, das sind Kürbisgärten, Grasgärten, tropischer Garten, Bodengarten. Macht mir einen auf. Da hätten wir jetzt auch Karotten, die braucht man jetzt nimmer. Aber die zwei braucht man. So, machen wir das Feld da. Ich darf nicht rumlaufen nebenbei, gell? Dann laggt's nämlich. Die Musik, ey. Wir haben doch nicht in Ding. So, da macht ma so viere, da macht ma so viere. Das is grad Gemüse-Eiweg, hab ich gefunden. Soja, jawohl. So mögen ma das. Bohnen. Macht ma da zuerst mal Soja. Dann macht ma da Bohnen. Dann, da macht ma dann Chili her. Chili. Also irgendwann möcht ich eigentlich am liebsten für jedes Gemüseart oder jede Gemüseart a eigens Fädel haben. A doppelts. Erbsen. Tomaten. Ich tu die ganze Falsche drucken. So. Dann macht ma dort noch a paar Fädel auf. Dies. Dies. Eins fehlt sogar noch a Fädel, gell? So. Hinten wieder auf. Weiter aus. Ja, das schaut auch so aus. Ich denk jetzt mir, das schaut anders aus, wenn ich das anschau. So, Grasgarten, Grasgarten, Grasgarten. Ja, mal Kräutergarten aufmachen. Können ma nicht anpflanzen. Das, ich weiß gar nicht, ob ma Tee unten anpflanzt. Den macht ma noch auf. Jetzt haben ma nämlich Melonen. Haben ma mit Tee anpflanzt? Ich glaub nicht, gell? Knoblauch, Kerzennuss, Gewürz. Na, schaut nicht so aus. Spinat haben ma, glaub ich, auch noch nicht. Teesamen, ah, da oben müssen ma. Da, da. Ananas, das is auch so schöne Pflanzen. Also im Speicher drinnen. Sesam. Das sind Sesam-Seeds und die kannst du zu Seeds machen. Das haben ma schon, das haben ma schon, das haben ma schon, das haben ma auch genügend. Melone müssen ma unten pflanzen. Beim Ding. Das müssen ma auf alle Fälle irgendwie noch unterbringen. Macht ma einfach so. Dann gehen ma obi. Und die Melonensamen müssen ma immer wieder, da hinten müssen ma jetzt immer wieder. Das war das, wo ma kein Ding gehabt haben. Macht ma das jetzt weg. Das. Das da, das da, das da. Ja, mal die Kürbisse weg. Das is ja wie Ding. Da einer, da einer. Das gehört vorne rein. Der Moment, wenn die Stimme zu dunkel is, dass du nicht so aufkommst. Ach so. Gewürze. Essbare Wurzel. Gut. Dann gehen ma schlafen. Ja, sing schön weiter. i7 jetzt schon. Interessant. Aber wenn ich i7 installier von Optifine, dann geht der Shader-Mod nimmer. Und dann spinnt der Life in the Woods Launcher. Leiderweise. Und da schaut's auch nicht so schön aus. Weil Optifine möcht jetzt halt unbedingt die Alleinherrschaft vom Shader haben anscheinend. Un das is irgendwie nit so sinnvoll. Mir brauchen jetzt unbedingt mal so a Ding, wo mir das sauber ernten kennen. Ich hätt do schon a Idee, aber es haut, glaub ich, nit so hin, wie ich möcht. Scheiße. So. Do oben. Do oben, do oben. Do eilan. Do wieder oben. Hallo, mich do außer. Dankeschön, liebes Spiel. Do oben. Es wächst einfach so unglaublich schnell, der Bambus. Ja. Gut, dass diese Möglichkeit in Minecraft gibt, sonst hätten wahrscheinlich 100 Prozent von die Spieler a riesiges Problem. Yeah, gute Musik is do wieder am Start. So, do is wieder voll. Do hab ich auch noch nit fertig gemacht. Das is mir grad mal so aufgefallen. War ja schon lang nimmer jetzt herum. Schön do bleiben. Das war wieder klar. So. Jetzt bitte nit do hinschwimmen, wo ich nit hin möcht. Gut. Jetzt müsst do komplett Ding sein. Oh, do siehst du gar nix mehr do drinnen. Ja, das schaut schon besser aus. Der Wald, der war eigentlich ungewollt, dass der so dicht is. Mir schon a paar Mal aufgefallen, ich wollt eigentlich bloß so a kleiner Wald zum Farmen haben, aber irgendwie hat das Minecraft nit so denkt. Minecraft hat sich, glaub ich, denkt so, ach mei. Wirst schon mal brauchen kennen. Wirst schon mal brauchen kennen. Ja, genau. Wirst schon mal brauchen kennen. So. Do mal. Is do alles durch jetzt? Eisen. Was soll ich mal unter den Sticks? Das gehört noch mal do einer. So. Dann das do, oder? Do hin, do hin. Ja. Interessant. Do fallen einfach mal meine Stifte runter, obwohl do nix dort gelegen is. Aber interessant. Muss ich dann gleich aufräumen. Ja. Dann werd ich mich jetzt mal noch beschäftigen mit dem schönen Baumwoll-String-Zeig, dass wir nächste Folge dann gleich a bissel durchstarten kennen mit dem großen Rucksack. Aber ich mich jetzt erst wieder do a bissel eingewohnen muss, dass ich do Zusatzinventar hab. Puh, ey. Ja gut, widder awwer schun. Also, wenn's eich gfallen hat, losst a Abo da. Mir sehn uns dann widder üwwermorgen bei Minecraft oder bei was annern uff meim Channel. Havidere.